Grüßt eich, der Fido is da. Oh, jetzt dan mer derweil FIFA spielen, bis dass sich einer rührt, und wenn sich keiner rührt, dann haben wir halt FIFA gespielt. So schaut's aus. Dad ich einmal behaupten. Jo. So mal. So ist vielleicht dann doch besser. Denk ich. Dann ist das leider dran. Kann ich das leider dran? Da bin ich so leise. Das könnte ja daran liegen. Ja, wird schon passen. Wird schon passen. Da ist nicht wirklich was dazugekommen. Dann machen wir den jetzt ein paar Mal. Na. Wenn da jetzt einen haben wir, gell? Dann brauchen wir nur vier. Der geht nicht. Dann machen wir erst die Aufgaben fertig. Kann man auch machen. Nein, wir machen erst die Aufgaben fertig. Machen wir erst die Aufgaben fertig. Ah, gut. es einfach für mein Augenlicht besser ist. Besser Ding, ja. Passt da. Ganz toll. Ein Jubler. Alter, wie kannst du den Ball am Tor vorbeischießen? Steht doch keiner im Weg. Was glaubst du, wie oft ich darauf reinfall? Oida. Kannst du knicken, mein Freund. Ei. Das ist so unwitzig. Ja, ist unwitzig. mer nochmal, schau, hi kann immer noch jubeln. Blödaff. Den hab ich sicherlich nicht raus. Der hört immer noch net auf. Muss immer noch tanzen. Christi, Chris, na? Alles fit bei dir? Oh Gott, wie lang das dauert. Delay. Siehst grad, wie lang das dauert, bis dass ich antwort. Ja, genau, weil das alles keine Fouls sind. Ach komm. Ei. Ja, muss. Hab mich heit schon genug geärgert in der Arbeit. Das funktioniert jetzt die ganze Zeit, das hast du noch nicht raus, ne? Ach ja. Du drehst dich immer in diese Richtung. Heute sind wir asozial, schalalala. Heute sind wir asozial, schalala. Heute sind wir asozial, schalalala. Heute sind wir sozial. Schalalala, heute sind wir sozial. Sehr schön. Viel Spaß. Ich hab mich köstlichst amüsiert, als ich sie damals gesehen hab. Nee, irgendwie. Vielleicht doch so. Und dann eher so. Ja, mal gucken. Also so. Oh. Richtig, richtig. Und der Einzige, der es geschafft hat, dreimal in einem Royal Rumble dabei zu sein. Einmal als Cactus Jack, einmal als Mankind und einmal als, wie hieß er jetzt noch? Komme ich jetzt nicht drauf. Cactus Jack, Mankind und komm nicht drauf. Noch irgendwas, aber es war wieder nicht Mick Foley. Okay. Dude Love, stimmt. Ja, ja, so hieß er. Ja, passt. Ich krieg eh wieder die Hälfte nicht mit. Beim FIFA-Spielen bin ich immer irgendwie völlig abgelenkt. Ich danke dir aber für den Support. Ja, macht's mir nicht so leicht. Alter, spiel doch den Stall doch ein bisschen passer. Ja, jetzt nicht so passer, den Stall. Ja, du kannst mir die Bude ja auch vollhauen, ist mir egal, ich brauch bloß ein Tor. Aber ich werd sicher nicht rausgehen, wenn du dich freust. Die ganze Zeit. Bis dann, Chat. Bleibt dabei. Ah, ja, genau, zu dem wollte ich spielen. Zu früh. Glück, eigentlich ist er vorletzter Mann und es müsst gelb sein, aber ich nehme auch die rote. Oh. Abseits. Oder auch nicht. Okay. Ja, leider Latte. Also ich denke, dass es Latte war. Schöne Ecke, jawohl, ja. Aber er hat die ganze Mauer beim Freistoß weggezogen. Da war ja die Gefahr relativ gering, dass er Jetzt ist mir egal, wie das Spiel ausgeht. Ah, nicht zu ihm. Okay. Da war das kurze Eck offen. Oh, hat wieder das kurze Eck aufgemacht. Und wieder mit der Ecke. Der muss da vorne hin. Lauf. Na ja, dann. Dann. Uhuhu. Oh Gott. Diese Lauffehler von mir immer. der steht mir schon ordentlich auf die Socken. Das ist schön. Oh, der war schön gespielt. Ja, kann das auch. Oh, ja, macht er wirklich gut. Oh, no way. Schön gemacht. Weil wir wollen doch beide, dass es schnell vorbei ist. Ich stehe voll auf die Füße. Ach ja. Ja, du kannst aa 20 mache, das ist mir völlig egal. Yep. Nö, nö. Der is bitter. Oh, renn doch nicht am Ball vorbei. Un du musst net jubeln, i werd aa nimmer rausgeh, i hab mei Ziel erreicht. Oh. Kaa Lust uff Verlängerung. Der muss trotzdem jubeln, das is ja der Wahnsinn. Kaa Lust uff Verlängerung. Zwei noch. La, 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 la. Li, la, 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 la. Ach, geh. Oh. Du gehst raus, so, du gehst raus, so und du gehst raus. So. Und dann so, glaub ich. Let's have a look. Oh Gott, warum hält der da den Fuß hin? HBK, Heartbreak Kid. Mein absoluter Hero. Von dem hab ich auch noch die DVD da. Ich war ein großer DX-Fan. Ich trage das DX-Logo auf dem Rücken. Das habe ich mir tätowieren lassen. Sturz, letzter Mann, mein Freund. Das waren so hier die große DX-Box. Haben wir noch da. Undertaker war natürlich auch immer vorne mit dabei. Goldberg, der große Unbesiegte. Der war auch noch einer, ganz groß auch, einer meiner Favoriten, meiner absoluten Favoriten, Stone Cold Steve Austin. Ja, das waren die großen Wrestler für mich. Es waren die Zeiten, wo wir noch einmal im Jahr einen Tag Urlaub genommen haben für die WrestleMania, wo wir uns dann hingesetzt haben und dann untereinander kleine Wetten abgeschlossen haben, wer wohl welches Match gewinnt. Ja. Aber ich verfolg's überhaupt nimmer. Da bin ich komplett raus inzwischen. Und Hardcore-Matches sowieso. Die waren sowieso immer gut. Bret Hart, das war so, ja, weiß net. The Rock, ganz klar. Den findet sogar meine Frau toll. Den findet sogar meine Frau toll, aber dabei in dem Fall dann eher zwecks Filme. Ja. Haben wir letztens erst einen Film über Wrestling angeschaut, wahre Geschichte. Fighting with My Family. Da geht's um ein Mädchen, was die Chance kriegt, in der WWE zu wresteln, und die Familie unterstützt. Die kommt aus England. Und das scheint die erste, also scheint eine von den Wrestlerinnen gewesen zu sein, die das Ganze mit auf die Bahn geleitet hat, dass es überhaupt mehr Wrestling-Zeit für Frauen im Fernsehen gibt. Ja, genauso wie ich. Das ist schön. Buenos Aires FC. Paige, genau. Danke, wär ich jetzt auch wieder. Ich und Namen. Geht doch. Was für ein schlechtes Ding. Das sind Laufwege. Der wäre, glaube ich, jetzt auch zu viel gewesen. Ja, da gibt's einige, die das aufgrund von Verletzungen nicht mehr gemacht haben. Mir früher auch ganz viele von den Dingen angeschaut, von den, wie heißen sie, von den Dokumentationen. Und unter anderem eben auch welche über das, wie kommt's dazu, und wenn du mal in diese, wenn du die Chance mal bekommen hast, für die WWE zu kämpfen, was du dann noch alles machen musst. Da haben sie mal einen gehabt, ein Talent, den fand McMahon damals super toll. Der hat auf Anhieb kotzen können. Oder auf Wunsch. Wenn er wollte, hat er kotzen können. Und den wollten sie einführen als The Purge. Aber der hat sich dann auch schwer verletzt und dann hat er es gar nicht mehr erst im Ring geschafft. Das war schon in der Vorzeit. Wennst schon raus bist, ist schon bitter. Ich bin aber ganz froh, dass es der Wiese nicht geschafft hat. Dass der sich nicht durchgesetzt hat. Der hatte dieses eine Match im Ring, das hat so übel ausgeschaut. Fand ich ganz schlimm. So, wieder eine neue Karte im Verein. Mal schauen, hat sich da was getan? Nö. So. Schaut dein Sohn auch Wrestling? Jetzt erst einmal das Ding wieder löschen, brauchen wir nimmer. Was sin das wieder? Jetzt die Winkel. Ja, ich weiß gar nicht, wo ich den hinsetz. Wieder einen freigespielt und weiß nicht, wo der hinkommt. Wo ist er denn? Da ist er. Der kriegt wahrscheinlich den seinen Posten. 44. Weiß nicht. Koi Ahnung. Ja, vielleicht kommt's noch. Bei mir is aa relativ spät kemme. Bei mir haben's alle in der Schule schon gefeiert und ich hab in der Schule andere Sachen im Kopf gehabt. So, dann machen wir derweil ein Pfund von den Dingern. Schauen wir mal, wie viel das rausgehen. Jetzt müsst's nämlich ohne Probleme fliegen, jawohl. Ui, ui, ui. Da sind's gar nicht so viele. Da sind's gar nicht so viele. Wenn wir da mal so viel Seltene brauchen. Nein. Mein erstes Match, was ich gesehen habe und ich die Liebe zum Wrestling entwickelt habe, war SummerSlam 92, Bret Hart gegen British Bulldog. Ja, mit mein erstes großes war Undertaker gegen Mankind, Käfig. Aber frag mich nicht mehr, wann das war. Da bin ich aber völlig falsch. Nee, den will ich nicht machen. Da will ich hin. Aber das dürftest du jetzt auf DVD haben, das Match. Ja, genau, mir kam's gerade. Mal schauen, ist der verkäuflich? Der ist verkäuflich. Ja, vielleicht braucht ihn noch einer. Vielleicht braucht ihn noch einer. Genau. So. So, den da hoch. Den da rüber. Den da rüber. Den daher und dann haben wir's. 98, ja, wie gesagt, ich hab spät angefangen. Ich hab wirklich spät angefangen. Und hab mir dann ganz viel eben angeschaut aus der Vergangenheit raus. YouTube sei Dank kann man ja sogar, konnte man ganz viel gucken. Inzwischen muss man ja, ja, okay, mein Bur hat dann irgendwann den WWE-Sender abonniert gehabt. Ja. Ah, der ist unverkäuflich. Okay, dann setzen wir den doch gleich mal da rein. Packen dich dafür hier hin. Oh, verdammt. Hallo, Schatz. Ja, meine ersten Wrestling-Erfahrungen, ehrlich, habe ich ja gemacht mit, da noch auf Tele 5. Den gibt's ja gar nicht mehr. Nach Bim Bambino. Heute brauchst du ja wirklich diesen blöden Sender, diesen extrigen, der dann wieder 10 Euro im Monat mehr kost, weil mer's ja alle haben. Reicht schon. Glaub ich dir. Mir haben damals, mei Bruder, gute Freundin und ich, mir haben, ja, Anfang der 2000er haben wir geschaut, dass wir irgendwie unterkommen. Da war mer oamol, war eine Fetzengaudi. Ein Mordserlebnis. Aber mir waren deutlich weiter hinten. Sehr schön. Sehr schön. Dat läuft, dat läuft. Wo is? Hab ich doch. Ach so. Bronzbieselblätter, Bronzbieselblätter. Okay. Ja, das ist irgendwie bei allen sehr unterschiedlich, hab ich so das Gefühl. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Ja, ein bisschen was geht da schon noch. Schauen wir mal, wie viel das wir zusammenbringen, bis ich keine Lust mehr hab, welche zu machen. Und dann ballern wir die noch durch. Weil ich hab nicht so das Gefühl, als würd sich heut noch jemand melden in der Liga. Von der Liga. André hat einen Wasserschaden in der Bude, der kann nicht. Aber bei mir sind von den Goldspielern noch ganz viele aus den Bundesliga-Upgrade-Packs. Deswegen bin ich da eher entspannt. Echt? Und es gibt ja etliche, die auch viel Gutes aus den Dingern ziehen. Also auf einer Seite vier Walkouts oder sowas, keine Ahnung. Alles Mögliche. Ja, genau. Deswegen, wenn man's nicht probiert, weiß man's nie. Du hast aber allgemein danach nicht mehr so viel gezogen nach deinem Mbappé, oder? Ich frag mich immer, wo du die ganzen Spieler her hast. Dein Team ist so abartig. Also dieses Jahr ist da richtig neigerennt, hä? Stürmer, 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 Stürmer. Oh, jetzt sind die ganzen Stürmer da. Na toll, jetzt wird's spannend. Torwart, Torwart. Noch irgendwas ländertechnisch, was zusammenpasst? Ah, hier. Ah, passt schon. Reicht schon. 11. Können wir da die Common Bowl Fuzzis eigentlich auch reinschmeißen? Sind ja eigentlich auch Goldkarten. Oh, passt eh schon. Ja, am Anfang gab's da ja Unmengen. Wenn's jetzt anschaust, was der Gomez zum Beispiel, der hat ja 150k gekostet. Wenn's dir jetzt anschaust, was der jetzt noch wert ist, mit seine, was weiß ich, 20k oder so, wenn überhaupt. Irrsinn. Irrsinn, den hab ich aa zwoamal gezogen gehabt oder so und hab immer weiter geschneuzt. Mir fehlt, ich hab dieses Jahr Neymar gezogen. Das erste Mal, dass ich einen der großen vier, wenn man es so nennen will, gezogen hab. Zwei, Gute Dienste, Kolasinac. Sehr gut. Ein Werner hast du gleich am ersten Abend, glaub ich, zweimal gezogen gehabt. Die sollen morgen schon kommen. Bin ich sehr gespannt, wen s damit neischmeißen. Da bin ich sehr gespannt. Was hab ich gemacht? Ich hab jetzt bei den ersten hab ich die zwei Dingsbums-Packs gemacht, zwei ultimativen Packs, da war nur Scheiße drin. Dann hab ich, oh, Idiot, die 25 83er Spieler gemacht. Da weiß ich gar nicht mehr, was drin war. Das kann also auch nicht so großartig gewesen sein. Und das Basis-Mittel-Icon-Pack hab ich genommen. Da war Sokrates drin. Und damit bin ich nicht unzufrieden. Also ich kann mir schon Schlimmeres vorstellen, als einen Sokrates zu ziehen. Reicht nicht? Reicht jetzt. Aber ich hab jetzt schon keine Lust mehr, die Dinger zu machen. Ich versteh nicht, wie andere Leute da 50 Stück zusammenbringen. Also auch die, die es für andere machen. Ich komm nicht dahinter, wie das. Klose. Also so sehr ich den Mann verehrt habe, als er noch gespielt hat. 89 plus, aus em 89 plus. Ei, ei, ei. Ja, da kann halt auch noch wirklich viel Schlons dabei sein. Ein bisschen Licht. Komm rein, drücken. Feste drücken. Aber ich bin heimgekommen und hatte schon wieder so die Nase voll von den Mizis, dass ich sie ausgesperrt hab, weil der Wäschekorb am Boden lag, total verbogen war. Ich hab den jetzt erstmal wieder zurechtbiegen müssen, dass er wieder steht. Ist das ein Witz, oder? Nee, leider nicht. Was haben die gemacht, bitte? Ich weiß nicht, was Madame schon wieder gemacht hat, aber es war bestimmt Madame. Ist ja auch nicht das erste Mal, dass er am Boden lag, aber diesmal hat's ihn halt so erwischt, dass er blöd aufgeschlagen ist. Ja, du. Ich geh mich duschen. Soll ich's wieder mitnehmen? Bussi. Jetzt warst du in der Kamera. Komm mit. Komm. Hallo. Ja, unspielbar. Leider unspielbar. Madame, komm mit. Nee, lass sie herin, ist wurscht. Dann muss ich aber schon auch reinlassen. Ja, natürlich. Lass die Tür offen. Ist aber das Gleiche mit dem Schweinsteiger, der ist auch nicht wirklich spielbar. Und ich hab mich so gefreut, dass sie den aufgenommen haben. Ja, jetzt geht's schon in die 80er rein. Jetzt geht's schon in die 80er, Jungs. LV zu LV, IV zu IV, IV zu IV. Passt. Und wenn er wirklich so langsam wäre, wie auf der Karte, oder gewesen wäre, wie auf der Karte steht, dann hätte er nicht so viele Tore gemacht, glaub ich. Ich hoff immer noch, dass irgendwann die Basler Icon kommt. Da ist wurscht, wie schlecht das ist, die spiel ich. Ein Grund, warum ich dein Video so feier über den Kerl. Stimmt. Der ist ja so selten, der ist so selten zu kriegen und mir deutlich zu teuer einfach. Ich mag einfach nicht so viel Münzen für einen Spieler ausgeben. Oh, das war schon einer zu viel. Langsam aber sicher tun se weh, die Spieler. So, jetzt reicht's. Das war als erstes mal nur für den Danny. Die vier. Da, wunderbar. Fängt doch gar nicht so verkehrt an. Das ist so cool. Den Mann hab ich absolut. Den feier ich heut noch, wenn er bei DSF drin sitzt. Ja, da kommen sie. Der war auch mal so viel Münzen wert. Oh, na, na. Der hat mich letztes Jahr verfolgt. Der hat letztes Jahr ganz viele verfolgt, glaub ich, der Onana. Hab ich den nicht grad genommen? Ah, wunderbar. Machen wir gleich noch eins, nur damit der Typ weg ist. Uh, ein Loris. Ein Loris, einen Walkout haben wir. Sehr schön. Ja, das ist aber so verkehrt bisher ist es nicht. Bisher kann ich mich nicht beschweren, finde ich. Ein Robertson, ich kann mich wirklich nicht beschweren. Nö, nicht wirklich. Jetzt fehlt bloß noch dann fürs Glücklichsein der Future Star. Weghorst. Wir machen definitiv noch eins. Uh, Ederson. Und warum müssen die jetzt zusammen in einem Pack sein? Das ist doch jetzt nicht so schlecht. Da ist doch noch Luft nach oben. Und last but not least, die letzten drei. Jetzt gibt's hier keine vier mehr. Sorry, Danny. Oh Mann. Kommt auch gleich in die nächste SBC. Ja, ja, ist okay. Von mir hört man keine Beschwerden. Absolut nicht. Die Seite ist es nicht. Aber die Seite. Ich werd mich nicht beschweren. Absolut okay. Ja, das wollte ich nicht. So, alles wieder nach oben. So, Weghorst, Martinez und nee. Beenden und später drum kümmern, dann gleich nochmal rein. Absolut. Mein Delay ist so oberkrass. So. Da kommt der andere hin. Wo ist er? Meunier. Der ist uninteressant. Mir ist aufgefallen, wenn ich Packs im Stream öffne, sind sie immer besser. Da war noch einer, den wir mitnehmen müssen. Wo ist der Weghorst? Weil der muss weg. Weghorst. Weghorst, da ist er. Nö, falsch. So. Da ist er. Eins, zwei, drei. Falsch. Oh, nö. Du Blindkopf. Den hast vergessen zu drücken. Ja, du darfst auch gehen. Dann haben wir fünf und dann können wir da noch zwei reinpflaumen. Ach so, ja. Kratz am Karton, das darfst du. So, last but not least, das wär jetzt die 4 für den Danny gewesen. Nochmal. Und da ist, ja, noch ein Jimenez drin, ist auch okay. Nehmen wir mit. Irgendwann landen die alle in einer SBC. So. Wir haben jetzt 17:36 Uhr. Ich höre, glaube ich, heute einfach früher auf, weil es kommt einfach nichts. Und ich weiß gar nicht, ist eigentlich noch irgendwas da zum... Ja, ich hab den Pass noch nicht beendet, ne? Was fehlt da noch? Noch ein Tag, eine Stunde. Oh, jetzt muss ich mich ranhalten. Okay, wir hören nicht auf. Wir holen, wo gibt's viele Punkte? Hier. Rivals-Punkte holen. Okay. Ach, das haben wir auch noch offen. Das haben wir auch noch offen. Au, Kater. Ja, ist gut. Runter, gleich wieder runter. Herli zockt FIFA, beim FIFA-Zocken bist du nicht da, das wissen wir doch. Okay. Eieiei, da hab ich gar nicht mehr dran gedacht, dass ich den auch noch machen muss. Da hab ich gar nicht mehr dran gedacht. Na komm. Drück dreimal eine Taste. Sonst bin ich weg. Drei, zwei, eins, null, weg. Tschüss. Wir kommen über rechts. Oh Mann, hab ich das vor mir hergeschoben. Und ich wollte doch den Emerson noch haben. Wie schlecht. Grüß dich, Brawl Stars. Schön, dass du da bist. Kaum bist du da, treff ich das Tor. Das, wenn mal kein positives Karma ist. Der klänste Mann am Platz kommt noch dazwischen. Krieg ich bestimmt nur auf die Nüsse. Aber wir können gern eins machen. Dann so. Herr Kanté, wie wär's, wenn Sie auch noch mal Ihren Job machen? Ja, genau. Stark, Boateng. Du hast keine Geduld, mein Freund. Oder nicht genug. Stark. Hat er schön gemacht. Ja. Ach, leider. Jetzt back ich mich aber schon ordentlich durch. Der flippt aus. GG! Varane in Form. Schön. Nein, da sollte der nicht, aber das ist okay. Grüß dich, Basti, schön, dass du da bist. Alles fit bei dir? Oh ja. Mutig. Mutic. Ist auch Zeit geworden, oder? Okay. Ist ja nicht so, als würde das jeder machen. Dankeschön, Herr Hierro. Boah, ich bug mich so durch, das ist ja Wahnsinn. Ja, merci. Ich glaub, ich will doch nicht gegen dich spielen. Ich komm schon gegen normale Abwehren nicht durch. Oder selten. Oh Gott, ich würd ausrasten an seiner Stelle. Das waren jetzt drei von vier Toren, waren völlig unverdient. Oha. Immerhin eine Division über mir. Aber wie gesagt, wir können gerne eins machen. Da bist du selber schuld. So hättest du nicht hingehen müssen. Jetzt hat er keine Lust mehr. Gut. Oh Gott im Himmel. Alter, ich muss mal ein bisschen Licht machen. Ja, Miezekatze, ich hab Licht gemacht. Es tut mir leid. So. Ah, schön. OBS-Verbindung verloren. Einen roten Maddison? Nee, ich hab nichts Rotes bei mir im Team. Also, ja, schon im Team, aber nicht in der Mannschaft, die ich spiele. Hast den Van Dijk gekauft, den TOTY Van Dijk? Daniel Bischoff. Gut, geben wir ein. Da müssen wir jetzt aber mal hier, wo ist es? Dahin? Da ist es irgendwo. Geht nämlich keinen was an. Boah, das ist voll ganz schön krass mit dem roten Licht. Blaues Licht ist besser. So, so. Na, merci, du hast ein Pack Luck. Minus. Anfrage ist raus. Ah, haben wir's schon erledigt. Na wunderbar. Ja, die blöde Flanke hab ich nicht gemacht. Ich hab nicht viele Online-Spiele gemacht, scheinbar. Mit 10 verschiedenen. Ja. Ein Tor. Okay, wir spielen danach noch Squad Battles. Ein bisschen. Oh, ja, da hab ich die ganze Zeit die Bundesliga-Packs gemacht. Das hat bloß nichts geholfen. Bei mir war nix drin. Bei mir war nichts drin. So, wir haben noch drei Packs. Die machen wir noch schnell auf. Die machen wir noch schnell auf. Oh, der geht sogar durch. Was haben wir geskippt? Ein Banega. Ja, okay. Dann haben wir nichts geskippt, was interessant gewesen wäre. Ah, ich hab nicht umgestellt. Ihr seht nix. Ich hab nur einen Daniel Bischoff gefunden. Also Anfrage müsste draußen sein. Ach so, die haben wir alle schon. Ja, ich hab's verpennt. Chris kennt das. Geht auch nicht durch. Passt, dann machen wir gleich. Kann gleich weg. Kann gleich weg. Okay. Kann alles weg. So. Wegen mir können wir schon Party machen. Friendlyship, Spiele gegen Freunde. Na. Ah. Ah, noch einmal schnell Ding, Ding. Uff, ja. Jonas der Allerechte, grüß dich, schön, dass du da bist. So, wieso finde ich den nicht? Spiele gegen Freunde? Ach so. Mitteilungen. Genau. Wir sind jetzt Freunde. Freundschaftsspiel. Ich raff's nicht. Find dich nicht. Lad du ein, ich find dich nicht. Ist jetzt falsch rum? Nee. Ach so, ist schon unten. Anders. So, so. Jetzt, ja, das hab ich doch so gemacht. Ah, so, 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 so. Grüß di. Ich hab so ein Mordsdelay. Es ist so krass. Ja, spiele gegen einen Freund. Ist gut, ne? Ich geh noch mal aus Ultimate raus und dann noch mal rein. Ich hab gegen ganz viele von den Leuten nicht gespielt. Ach so, jetzt kann ich wieder umschalten. Man sieht wieder nix. So, besser. Okay. Ja, ich heiß fast überall gleich. Dieter Feiden heißt der Verein, aber sonst. So. Aufgeschoben wäre nicht aufgehoben. Du hast mich? Ich dich jetzt auch. Das ist sehr gut. So, klassisch. Oh. Wenn der jetzt noch ein... Hast du schon eingeladen, kann das sein? Gut. Weil mein Handy gerade geklingelt hat. Ist das dein Originalname? Mein alter Herr heißt nämlich auch Bischof mit Nachnamen. Inzwischen. Nö. Ich komme. So. Oder ist es zu gelb-gelb? Dann machen wir's so. Mir ist es wurscht. Ich fahr grad meinen, naja, bei mir ist es mehr eine Stufe weiter unten. Zwischen 5 und 7, beziehungsweise zwischen 5 und 7, aus der 6 komme ich kaum noch raus. Also das ist, aber nach oben hin, das ist deutlich unerreichbar für mich. Ja, ich hab noch Ligaspiele offen, aber irgendwie rührt sich da keiner. Deswegen ist es wurscht, was ich heit spiel. Wobei mich FIFA momentan so annervt, dass ich eigentlich lieber was anderes spiel, ich geb's zu. Nee, so schlimm kann's nicht sein. Also die würde ich nicht rausschmeißen, die ist mir zu teuer gewesen. Und meine war ein Geschenk. Ja, ich hab's von meinem Bub gekriegt. Der hat sich eine neie gekauft und dann. Starker Pass. Ja, dafür hat man einen 96er Neuer im Tor stehen, dass der irgendwo in der Pampa rumfliegt. Das ist so krass. Ist echt, du kannst einen Bronzekeeper reinstellen, der hält genauso gut. Ja. Womöglich. Der will noch. Aber ich wollte einen TOTY haben und dann war halt der Torwart der günstigste und den habe ich auch viel zu teuer gekauft, weil ich ihn gleich haben musste. Kann ich mir vorstellen. Ja, ich habe jetzt gerade 16 oder 17 von den 81 Plus Packs gemacht. Ja, ich habe jetzt, Ederson habe ich auch gezogen. Ja, der, sechs oder sieben Walkouts da drin, das war jetzt gar nicht so verkehrt. Er hat gehalten. Schön. Einmal. Ja, ich habe einmal, und das habe ich dann auch noch im Stream gemacht und im Stream geöffnet. Und dann war auch Neymar drin. Ich hab mich überhaupt nicht gefreut. Ich hab das überhaupt nicht gerafft. Nee, ich will nicht Schmeichel spielen. Sonst hätte ich das schon gemacht. Chris. Das ist ein Bronzekeeper, ne? Stark. Oh ja, genau so sollte der Pass kommen. Total sinnvoll. Dieses Spiel. Ja, bleib stehen. Ja, hast den Ball nicht mehr? Bleib stehen. Ja, so sollen sie kommen. Oder so. Oh Gott. Ja, ja, genau. Ich wollte zum Torwart zurückspielen vorher. Wobei ich sagen muss, der Neuer hat mir schon viele Spiele gerettet. Genauso wie der. Ich bin überhaupt keiner, der mit Kanté klarkommt an sich, aber da hast du drauf gewartet, gib's zu. Ja, genau. Da, wenn einer steht, muss man dahin spielen, anstatt ein bisschen nach vorne. Yep. Timo Werner ist ein Uhrensohn. Der weiß, wie spät das ist. Ja, ich hab's Team ja leider nicht anschauen dürfen. Dürfen wir ja nicht. Danke, Herr Jero. Oh ja, der war auch geil. Ich hab mich grad so durch das Spiel davor gepackt. Das war so krass. So, die ganze Zeit nur so. Abseits. Ah! Der Baum. Der steht da vorne drin, das ist so krass, der Typ. Das ist gerade in echt. Was war das? Ja, da hat irgendwas gefehlt gerade. Jo. Ach, geht noch. Die haben alle noch Luft. Ach, verdammt, zu spät. Zu spät. Wahnsinn. Aber Peklak überrennt dich dieses Jahr. Aber die meisten Spiele habe ich mir erarbeitet. Ich weiß nicht, was du gerade machen wolltest, deswegen kann ich da jetzt nicht so viel zu sagen. Ja, stark. Der steht 1 Meter von dir entfernt. Ja, das ist auch schwierig. Alter, das ist unglaublich. Wen hast denn du im Tor? Wahnsinn. Wir nehmen uns nicht viel bei spielerischen Fehlern. Ja, ach, das warst du alleine. Ja, genau. Jesus Maria. Ja. Ich hab nicht drauf geachtet, muss ich sagen, diesmal. Ich hab einfach nur gesehen, ah, da ist was Blaues, da spiel ich jetzt hin. Nicht mit meinem Österreicher. Oh. Auch gut. Nehm ich mit. Ja, stark. Ja, genau, und dann kommt sowas ins kurze Eck rein. Das ist unglaublich. Manchmal ist es wirklich. Grüß di, Maverick, schee, dass du da bist. Oh ja, super. Oh, sowas wär mal so schön. Ja, du bist ja gestört worden. Da sollte der bestimmt hin. Aber es ist schön, dass es bei uns beiden total super läuft. Da stehn vier Leit um em rum. Der draht sich im Kreis und nimmt dann Ball o. Nein, absolut nicht. Gehbehinderung. Ja. Ist auch ein schönes Speed-Duell da draußen. Oh, ich find Kopfbälle total schwer. Tun mir immer sehr schwer. Natürlich. Sonst krieg ich ihn ja nicht. So, jetzt glaub ich, ist aber mein Kollege in der Mitte echt platt inzwischen. Nee, immer noch nicht. Immer noch nicht. Ja, mach ich gleich. Mach ich gleich. Nur frische Luft reinbringen hier. Da machen wir den hin und nur weil ich ihn habe. Das ist der einzige Grund, warum ich ihn reinbringe. So, jetzt Team gucken. Werner, Maddison, Rashford, Sissoko, Allan, Traore. Das ist die SBC, oder? Nee. Gold. SBC war Verteidiger. Ah, ärger ich mich was, dass ich den verpasst hab. Der fehlt mir in meinem Premier League Team. Ja, genau. Ja, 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 bitte. Oh ja. Abseits. Ja. Der war so billig, den musste ich mitnehmen. Außerdem passt er sehr gut in eine Serie-A-Mannschaft. Und ich hab für jede Liga eine Mannschaft. Hä? Ich dachte, das war abseits. Oh, das hat sogar funktioniert. Rückpass. Ich frag mich ja, wann sie das mal ordentlich einführen mit Rückpass und gefährliches Spiel. Ja, Handspiel finde ich jetzt bei FUT auch, bin ich eigentlich ganz froh, dass sie's herauslassen. Nein! Okay. Ja, wenn's so ganz eindeutige Dinger wären, aber das Problem ist, gibt's bei FIFA absichtliches Handspiel? Ja, da ist jetzt kein großer Mann mehr drin, der stand draußen. Hier eigentlich groß machen, müsste ich auch alles drauf haben, oder? Ja. Ja, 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 ja. So, und jetzt? Und jetzt, genau. Das ist jetzt die große, spannende Frage. So. Ja, eins möchte ich schon noch schießen. Das hätte noch was. Ich hab so ein krasses Delay beim Streamen. Das ist so heftig. Selbst wenn ich die Nachricht mitkrieg, wenn sie reinkommt, kriegt ihr die Antwort viel später. Fernando Hierro. Van Dijk. Stark. Ich glaub's auch. Oh Gott, was für eine Granate. Ich bin ja erstaunt, dass der überhaupt aus Richtung Tor ging. Es ist nicht wahr, oder? Alter, wer war das? Dann wird er nicht discarded, dafür ist er mir zu wertvoll, aber eigentlich, alter Verwalter. Ja, den muss er wirklich machen. Da kann mir. Das macht jeder besser außer er gerade. Und ich spiele noch so schön rüber. Naja, er kann's ja doch. Ah. Ei, ei, ei. Für Elfmeterschießen ist dann so ein TOTY Neuer schon nicht so verkehrt. Gefühlssache. Naja, okay. Klassiker. Nicht. Na toll. Ja, nochmal. Irgendwann schießen sie alle dahin. Ich hab die Hände vom Controller genommen. Bloß nichts machen. Bleib einfach stehen. Ah. Christi Axel, der neue funktioniert, ja. Deswegen sitz ich so komisch drin. Der ist bloß noch ein ganzes Stück größer wie die anderen zwei. Ich wollt noch ein bissel für den Season Pass arbeiten. Der ist ja bloß noch heit und morgen da, ist mir aufgefallen. Den wollt ich jetzt noch ein bissel voranbringen. Also eigentlich hab ich mir gedacht, wenn die anderen sich nicht melden für Liga, dann hör ich jetzt auf oder ich spiel was anderes. Aber dann hab ich gesehen, dass ich irgendwie hinterherhänge. Willst eine Revanche? Gut, pass auf, jetzt lad ich dich ein. Ja, die schauen wir uns danach auch noch an, genau. Gibt's nicht irgendwelche tollen Ziele, die man noch machen kann hier über Freundschaftsspiele? Jetzt kommt der große Klassiker. Einladung kommt. Die Adapter sind schon weggeschickt, Axel. Die sind schon nicht mehr da. Richtig. Ich muss jedes Spiel, habe ich angefangen, den Ding zu wechseln. Den Stürmer. Habe ich irgendwann in der Weekend League, habe ich dauernd Stürmer gewechselt und dann habe ich wenigstens ein bisschen was gewonnen. Es wird jedes Mal schlechter, wenn ich spiele. Die ersten zwei habe nicht ich gespielt. Die dritte habe ich dann selber gespielt, dann war es 15:15. Das letzte Mal war es schon bloß noch 9:21. Das wird jedes Mal schlimmer. Das ist schade, wenn das eine Einstellungssache ist. Aber das ist wurscht, Axel, weil ich glaube, dass mein Rechner auch nur den zweiten Bildschirm annimmt. Der nimmt keinen dritten an. Weil ich krieg den Fernseher jetzt nicht auch noch dazu. Nee, muss nicht nochmal sein. Oh Gott, Kante. Oh, Josh. Ja. Der steht, ist von zwei Mann gedeckt. Den musst. Ja, läuft. Geht schon wieder so los, wie es gerade eben aufgehört hat. Van Dijk wieder, natürlich. Oha. Oh. Entschuldigung. Oh. Okay. Kann der normal nicht mit links? Ich vergesse immer, wer welchen Fuß hat, deswegen schauen bei mir manche Schüsse sehr schlimm aus. Na, sind wir mal gespannt. Also ich glaube nicht, dass er bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag bei Dortmund bleiben wird. Ich glaube, dass er irgendwann bei Bayern spielt. Doch, glaube ich schon. Unglaublich, wie der den Ball verwertet. Das ist unglaublich, das ist unfassbar. Das war schon wieder so ein Durchpacken, oder? Den hast du doch schon fast, den Ball. Der Kimmich ist eine Maschine, das ist so krass. Ja, aber der ist immer noch sehr teuer. Und so viele Münzen habe ich dann beim besten Willen nicht. 1,4 habe ich jetzt noch. Ja, und dann brauche ich ihn wahrscheinlich nicht mehr, weil der, ja, wobei, dadurch, dass er jetzt so lang verletzt ist, war. Keine Ahnung, habe ich auch nicht gesehen. Ich habe auch nur das Ding gesehen und habe gedacht, ja klar. Eigentlich habe ich darauf gewartet, dass er abpfeift und ich nicht weiß, was ich getan habe. Aber schießen kann er. Es ist unglaublich, der Typ ist auch so eine Maschine. Ja, renn ihm doch wieder direkt in die Arme. Fernando Hierro. Leon! Leon, was machst du? Lauf doch einfach geradeaus. Ja, wenn du die Position einnimmst, lieber Kanté, dann musst du da auch. Ja, so sind sie. Die FIFA-Tore. Schon wieder der. Den spielst du aber nicht wirklich im Sturm, oder? Oh, stark, stark. Nimm ihn du, ich hab ihn sicher, da war's. Okay, der stand in der Zeitung. Ja, das machst du super, Müller. Da war er. Wo sind denn eigentlich meine Angreifer? Warum muss ich schon wieder mit dem Verteidiger nach vorne rennen? Ja, boah, ich eng gemacht. Ja, wir lassen es wieder so. Sexy. Alter! Alter! Und dafür gibt's nur. Nein, das hätte Ecke geben müssen, oder? Ja, auch sehr sexy. Ja, da wollte ich hinspielen. Alter, steh doch nicht mitten am Platz rum. Tu irgendwas. Der andere steht da und putzt sich die Hände. Spitze. Nee, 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 nicht du schon wieder. Der ist mir zu schnell. Oh ja, Klassiker. Sag mal, ich verstehe es nicht. Dein Torwart macht mich fertig. Ja, ich glaube, der Chris und ich wären uns da jetzt einig, dass man den nicht halten kann. Ja, fall einfach um beim Laufen. Ja, tatsächlich. Und sowas funktioniert dann, wo du überhaupt nicht mehr weißt, was du eigentlich drückst. Ah. Ja, da war er wieder. Genau, ist das nicht ein Pokémon? Ich hätt dir jetzt wieder voll in die Füße gespielt, ich weiß es. Ich riech sowas. Aber ich bin trotzdem. Oh. Magst doch wieder Elfmeter schießen? Ah, da ist er wieder, mein Österreicher. Ja, ich hab's mir nur gedacht. Stark. Stark, Herr Rashford, jetzt ist Cola umgefallen. Was war denn das für ein Pass? Warum spielst du den da? Ja, genau. Ich war mir jetzt nicht sicher, ob ich da nicht zufällig den Mann getroffen hab anstatt den Ball. Ja, das war ausgleichende Gerechtigkeit für meinen Dybala davor. Der vom Dybala auch. Da war noch nicht mal mehr ein Torwart im Weg. Nein, der war auf der Linie. Also ich lach mich gerade natürlich noch deutlich leichter wie sonst, aber. Ja, Rennen ist auch anstrengend, das kann ich nachvollziehen. Deswegen stand ich immer im Tor. Oha. Oha. Mit die Füß. Oh Mann. Klassiker. Kein Foul. Der ist noch nicht mal an den Ball gegangen danach. Das Gleiche wie bei mir. Nein, jetzt geht er nicht so rum. Da waren die Fingerspitzen dran, glaub ich. GG, dir auch. Vielen lieben Dank. Jetzt fühle ich mich wieder wie King Krösus. Ja, du kamst aus einer höheren Division und ich hab ens klar gewonnen. Beide Spiele. Ich bin voll toll. Nein, lass mich das. Das ist jetzt Seelenfrieden für mich. Nein, da hat beim ersten und beim zweiten hat, glaub ich, noch jemand mitgespielt und wir werden das nicht sagen, wer es war. Ach ja. So, jetzt muss ich trotzdem schauen, wie ich ganz viel Punkte auf die Schnelle machen kann. Für den blöden Season Pass. Ich bin 29. Deswegen. Genau. Na, ich bin kurz vor 29, sagen wir's so. Genau, ich bin kurz vor 29. Ich kann mir das Team angucken. Ich habe eine Mitteilung. Da. Make it off. Ja, die Innenverteidigung ist halt echt übel. Das ist echt krass. Das schaut schon böse, böse aus. Ja, rechts hast halt viel Speed. Wer ist denn der LV? Das ist der Mendy, oder? Ja, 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 ja. No. Hat doch was, hat doch was. Hat doch was. Nein, wollen wir nicht. Ich hab was verkauft. Echt? Aber wahrscheinlich nicht das, was ich verkaufen wollte. Nee, ich hab Lasagne verkauft. Meine Grimaldos müssen weg und mein Nakata. Aber die Wilke. Ich hab ihn gekauft. Hab dann fünf Spiele gemacht und dann hab ich ihn wieder verkauft. Oder jetzt versuche ich ihn wieder zu verkaufen. Nakata ist witzig. Ziele wollte ich gucken. Was können wir da jetzt treiben? Zukunft des Fußballs. Triff in Squad Battles. Squad Battles, Squad Battles, Squad Battles. Silber-Experten. Squad Battles, Squad Battles, Squad Battles, Squad Battles. Das ist alles Squad Battles. Das brauchen wir nicht mehr machen. Präzise Flanke, die fange ich gar nicht erst an. Squad Battles, Squad Battles. Ja, dann machen wir halt jetzt ein paar Squad Battles Spiele. Ändert ja nichts. Hast du Lust auf Koop spielen? Sehr cool. Dann. Spielen wir jetzt noch Koop. Dann ändere ich währenddessen mal kurz. Du hast wen in FIFA gesniped? Ah. Was habt ihr da gespielt? Oh, okay. Ich hab bisher nur einmal gegen Danny gespielt und da hab ich ordentlich auf die Nüsse gekriegt. Und das war im Turnier. Das war das Turnier vom Selfmade mit Salsa, vom André, wo ich nachgerutscht bin als Lückenfüller. Und da hat er mich dann 9:0 stehen lassen und ist auch in der Vorrunde ausgeschieden. Das war sehr tragisch. Ja, nee, mir war klar, dass ich in der Liga alles verliere. Also war das für mich nicht so schlimm. Also in dem Turnier, da hab ich überhaupt vom Spielerischen her nichts zu suchen gehabt. Co-op Games statt Plit 04 Liga schreiben wir da jetzt nämlich rein. Speichern. So, Titel geändert. So, Squad Battles. Ich weiß gar nicht, was ich machen muss. Ist auch toll, oder? Zumindest müssen wir irgendwas auf Profi machen und dafür, ich weiß nicht, willst du irgendwas anderes spielen als Profi? Oder ich weiß nur, dass wir irgendwelche Sachen machen müssen und ich dafür Punkte kriege. Wir spielen gegeneinander und haben einen orangen Ping. Wir spielen miteinander und haben beide einen sturzgrünen Ping. Also wenn wir das Spiel verlieren, dann verlose ich meine DX und HBK DVD noch. Und die zwei liegen mir am Herzen. Nein, auch nicht. Selbst auf Weltklasse verlieren wir das nicht. Ah, du bist blau, ich bin grün, gut. So, Aufstellung noch ändern jetzt. Aber wir gewinnen jetzt einfach erstmal und dann schauen wir, was wir machen müssen. Was total doof ist. Aber egal. Ja, das habe ich auch mal versucht. Ich habe dann Eigentor gemacht. Uh, Zucker. Flankentor, oder war das? Zählt so ein hoher Lupfer, so ein hoher Steilpass als Flanke? Ja, aber drin gewesen wäre er. Oha, wo renn ich denn hin? Da bin ich ja lang noch auf gleicher Höhe gelaufen. Diesmal ist es wirklich eine Flanke gewesen. Für den Fall, dass wir das machen müssen. Wahrscheinlich müssen wir Flanke, Kopfball, Tor machen. Kein Elfmeter, klar. Oh Gott. Ja, wir haben gerade im Stream das zweite Tor gemacht, das dritte. Oh Mann. Hängen wir hinterher. Unglaublich. Ja, das ist genau der Richtige zum Tricksen, hast recht. Das ist unglaublich. Der ist so übelst schlecht beim Skillen, der Kanté. Aber er ist ein Ballmagnet hinten drin. Gerade eben hab ich's gesagt. Diesmal ist es keins. Deins. Sowas darf man sich noch mal anschauen, finde ich. Der Kanté hätte den nach Timbuktu gejagt und Dybala, wie wir vorhin gesehen haben, auch. Jetzt geh doch mal mit dem Kopf hin. Geh doch mal mit dem Kopf hin. Ich hab Shearer gezogen dieses Jahr. Aus irgendeinem Pack. Keine Ahnung mehr, was es war. Es war kein Icon-Pack. Und nochmal. Meine Außen können das beide. Das ist schön. So, für den Fall von außerhalb. Ja, das macht der schon auch. Ich hab's vorhin ja auch versucht mit dem Lewa, aber der hat ja nach, weiß ich nicht. Aber die haben ja auch einen Pukaj im Tor, der ist ja. Die Finesse-Schüsse sind dieses Jahr echt stark. Tilo, grüß dich! Ja, bei dem Gegner schaut's brutal stark aus. Ja, den wollte ich anspielen. Jetzt probiert er's wieder mit dem Kanté. Nee, der ist skilltechnisch die Pflaume vor dem Herrn. Ja, das ist brutal. Da zaubert er sich durchs Mittelfeld und dann zu dumm, einen Pass zu spielen. Juhu! Das war ja erst die erste Halbzeit. Gott. Tilo, mach dich nicht selber so niedrig. Halt deine Flamme nicht so klein. Ja, genau. Der kleine Mann kommt zum Kopfball. Ich hab's gewusst. Ich hab so das Gefühl, du skillst genauso wie ich. Oh, der war außerhalb. Für den Fall. Ich versuche immer noch ein paar Ecken rauszuholen, wenn ich weiß, dass ich gewinne. Weil es nochmal extra Punkte gibt, aber dann treffen sie meistens aus allen Lagen. Siehst du? Ja, ist wieder ein Full-Bronze-Team. Ich hab schon gesagt, wenn wir das Spiel verlieren, verlose ich meine zwei Lieblings-DVDs. Sehr geil, wenn, aus allen Winkeln plötzlich. Ja, soll ich, aber das Spiel hab ich dann doch noch gewonnen, mein Freund. Tilo. Ich hab gesagt, wenn ich das Spiel verliere, das war ähnlich wie das jetzt gerade, bloß auf Weltklasse, hab ich gesagt, wenn ich das Spiel verliere, dann hau ich eine 100er PSN raus. Und dann war ich auch noch 1:0 hinten. Und hab dann irgendwie 11:1 gewonnen oder so. Tilo, das wird nix mit dem Huni. Der bleibt schön bei mir. Den nimmt jeder gerne, genau das ist der Punkt. Da rennt grad einer. Das mit dem Kopfballtor wird nix. Das war neunmal hintereinander abseits und der Schiri hat's nicht gesehen, richtig. Und selbst wenn's neunmal hintereinander abseits gewesen wäre, dann wär's bei 11:1 immer noch 2:1 für mich ausgegangen. Aus allen Ecken und Enden. Du musst halt wirklich nichts machen bei dem Team. Das ist so krass. Stark. Ja, ich weiß leider nicht mehr so viel vom Super Bowl, Tilo. Das ist irgendwie leicht verschwommen. Ich weiß nicht, ob ihr das Ende vom Stream gesehen habt. Da bin ich einfach pauschal von der Couch gefallen. Da hat es Bums gemacht. Da ist meine Frau aufgewacht von dem Schepperer, den's gemacht hat, als ich auf die Fresse geflogen bin. Oh mein Gott! Kann mir mal einer beibringen, wie ich einen Kopfball mache? Ja, bei mir irgendwie gar nicht, wie du siehst. So, raus mit dir, der Lewa macht jetzt Kopfballtor. Oder auch nicht. Da war der Ballmagnet wieder dran. Ja. Das war nicht Bailey, das war Kanté. Der hat keine 87 Schuss. So, jetzt. Ja. Ah, das waren 87 Schuss. 87 Schuss am Tor vorbei. Genau, und der klor Kanté rennt den anderen über den Haufen. Ach, da war keiner mehr. Nein. Gut, dass wir keine Chancen vergeben. Gut, dass das Spiel nicht eng ist. Juhu, kleiner Ausflug. Was macht denn der Torwart da? Will er denn nicht abspielen? Der will jetzt ein Tor machen. Da, mach du eins. Okay, ich probier's nochmal. Oh, da war, ah, wo kam der denn her? Ah ja, blind. Stark, Manuel. Naja. Macht jemand anders. Oder auch nicht. 87 Meter am Tor vorbei. Ja! Hauptsache 87 Schuss. So. Ist immer so. Das hab ich aber immer. Ich mach in der ersten Halbzeit Unmengen Tore und in der zweiten Halbzeit, wenn's hochkommt, die Hälfte. Aber die sind ja auch irgendwann platt. Da geht nicht mehr so viel. Außerdem fängst du dann immer an, so komische Spielereien zu machen. Ja, zu Recht bekommst du den, Tilo. Zu Recht. So, jetzt würde ich trotzdem gern schnell schauen, was wir eigentlich machen müssen. So, hier. Nee, präzise Flanke ist was anderes. Wir haben gerade irgendwas erledigt schon. Ein Tor von außerhalb des Strafraums. Ja, hol dir was. Drei separate Squad Battles ein Tor vorbereiten, das kriegen wir auch noch hin. Das ist einfach ein Tor machen, das passiert automatisch. Mit 11 Silberspielern. Ja, das ist auch hier so. Ich hab kein Team mit U23-Spielern. Wir basteln uns jetzt schnell ein Team mit U23-Spielern. Das ist okay. Basteln wir uns schnell ein Team. Ja, Tilo. Ist gut. Nee, Team, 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 so. L2, Mannschaftsauswahl. Vorlage, Silber, nee, Vorlage. U23. U23, so. Haben wir einen Torhüter, der jung ist und was kann? Wie alt ist der? 92er Baujahr. Das könnt eng werden, dass der jung ist. Die sind aber alle so alt, oder? Wie alt ist der? 93. 92. 86. Ei, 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 ei. Sind alle so alt. Zentner, 94. 88, 94, 94. Es ist alles zu alt. 88. Nochmal Müller. 97. 97? 97, der ist 24. Verdammt. Der schaut jung aus. Das nützt aber nix. Nee, Torwart ist. Ah, Torwart. Egal. So, was haben wir da? Der ist doch jung, oder? 97, 23. Na toll. 86. 95. 91. Die sind alle zu alt. Ich hab nur alte Spieler im Verein. 96. 96. So. Ja, ich weiß schon. Wir müssen ja nur Leit davon. Wie viel Leit müssen mer haben? Sechs, 11? Ich weiß nicht. Wie alt ist der? 96. 24. Baumgartl. Baumgartl, 96. Na toll. Ich hab keine Spieler, die U23 sind. Die sind alle alt. Es wird doch wohl Spieler geben, die U23 sind. Ja, eine gute Idee. Futbin, so. Ich hab den Chat kurz nicht im Auge. Ja, alles gut. So. So, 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 so. Wo kann ich denn da nach Alter sortieren? Nee, hier. Nee, Höhe, Gewicht. Nee, ich brauch keine Höhe und kein Gewicht. Wo kann man denn da das Alter einstellen? Ja, so ein paar hätte ich. 1,4 oder so. Ja, ich hab Glück gehabt mit dem Ja, ich skill nicht. Für mich lohnt sich der nicht. Wobei er natürlich auch sehr schnell ist. Body Type? Real Face? Intel Reputation? Ich kann kein Englisch. So. Ich gebe jetzt einfach so ein hier: Fußballer unter U23 Bundesliga, keine Ahnung. Die besten 50 U23 Fußballer der Welt. So. Guendouzi. Ich glaube, ich gehe gleich nach ganz unten und dann schaue ich mir die Besten an. So. Damit sich's lohnt. Kylian Mbappé, war klar, den kaufen wir jetzt nicht. Matthijs de Ligt. Der ist U23, ja. De Ligt, habe ich den? D, Leertaste, L, I, G. Da. So, guck mal. Haben wir nicht im Verein. Na toll. Ungefähr 1 Million Spieler im Verein, aber den nicht. So. 99er Baujahr. Siehst du, der würde gehen. So, dann hätten wir Gabriel Jesus. Den haben wir auch nicht mehr, glaube ich. Jesus. Und Jesus soll unter 23 sein. Haha. Natürlich haben wir den nicht mehr. Dann nehmen wir aber den. Ist ein 97er Baujahr. Aber 97 ist doch jetzt auch, ist der 3.4. Ja, der wird sogar noch gehen. 97 geht. Was haben wir da in der Verteidigung für uns? 97, 95. Ja, natürlich. Ist doch immer so. 97, der 27.5., Laimer geht. Da siehst du mal, ein Österreicher kann spielen. Habe ich. Torhüter, aber Torhüter sind alle alt irgendwie. Ederson war ein 97er, glaub ich. Ein 93er. Jesus Maria. Alisson, 92. Lloris ist zu alt, Sommer zu alt, Handanovic, Navas, Ter Stegen, die sind alle zu alt. Onana, 96, zu alt. Ich hätte schwören können, dass der Pope jünger ist, aber der ist ja auch so alt. Die sind alle so alt. Rulli, 92, der schaut aus wie 12. Kepa, 94er, das ist Wahnsinn. Also wir stellen einfach einen guten Torhüter rein. Ende Gelände. Neuer. So. Dann zu alt, zu alt, zu alt, zu alt. Die sind auch alle alt. Wie alt ist der Romagnoli? Wahrscheinlich auch alt. 95er Baujahr. Ja, siehst du, den hätte ich älter geschätzt. Elvedi, 96, Baumgartl, 96, Gabriel, Paulista. Gomez, wie alt ist denn der Gomez? 97er Baujahr, da, den können wir spielen. Wir können Gomez spielen. Dann setzen wir doch einen Ederson ins Tor. Weil's wurscht ist. Da habe ich, wie gesagt, 17 Stück geballert heute. Robertson war drin, Ederson war drin. 6.10., den können wir auch spielen, sehr schön. Gesundheit. Kimmich ist auch älter inzwischen, ja. Kanté ist auch älter, oder? Kanté ist auch älter? 91er Baujahr. Kroos, Isco, Maddison. Wie alt ist der Maddison? 96er Baujahr, nützt nix. Mount, der könnte doch jünger sein, oder? 99er Baujahr, wunderbar. Dann kommt er drüben hin. Jetzt brauchen wir hier noch irgendwie Serie A. Weil ein bisschen Chemie sollten wir vielleicht schon haben. Aber da haben wir doch den Tonali gemacht. Da haben wir doch den Tonali gemacht und das ist ein 2000er Baujahr. So, dann. Da bräuchten wir jetzt wieder Premier League. Grealish, wie alt ist, was ist das? Ein 95er Baujahr. Bolasie, 89er Baujahr. Gott im Himmel. Für mich sind das alles Kinder. Aubameyang, Bamford, Abraham, Tammy Abraham, der ist doch auch jung. 97, 2.10. gekauft. Weg mit dem Gabriel Jesus. Muss ma schon einen weniger kaufen. ZM, Kanté, Maddison, Thiago, Keita, die sind alle so alt. Mittelfeld, einfach mal Mittelfeld eingeben. Özil, ja, genau, den haben wir auch noch von da. Ferran Torres. Den könnten wir doch spielen, oder? 2000er Baujahr, zack, rein mit dir in die Mannschaft. So, jetzt kann aber der Laimer wieder raus, weil der ist jetzt völlig überflüssig in der Premier League Seite. Hector Bellerin hat aber zu alt. Nelson Semedo, 93, der ist noch älter. Oh Mann. Leroy Sané, Arthur Melo, Lucas Torreira, Kingsley Coman, ja, der wäre gegangen. Trent Alexander-Arnold. Was kostet der? 87er. Preisvergleich. Oh, der geht. Den kaufen wir. Passt das überhaupt noch? 98er Baujahr, ja, das passt noch. So. Ich mach mal anders hier. So, Schnellverkauf. Weil blöde Leihkarte brauch ich nicht. Trent Alexander-Arnold. Ich will nicht wissen, was der 94er kostet. Vor allem nicht für die Aufgabe. So, jetzt, was zahlen wir für den? 35. Passt. Hab schon einen. 34,250 war der günstigste. Ich hab 35 eingestellt. So. Wen haben wir dann noch nicht auf Full Chem? Den Torwart haben wir nicht auf Full Chem. Ist wurscht, die halten eh nicht. Dann kommt da jetzt noch ein Serie-A-Monster hin. Ribéry, Insigne, Sanchez, ja, die sind alle so alt. Das ist ja der Wahnsinn. Ich will's auch wahrscheinlich nicht wissen, wie alt er ist. 87er Baujahr, ja, merci. Haben wir da noch was aus der Premier League? Und dann füllen wir den Rest einfach mit Premier League auf. Wie alt ist der Sterling? 94er Baujahr. Mané, 92er Baujahr. Pulisic, 98er Baujahr. Pulisic wär möglich. Ja, aber Rashford ist deutlich teurer wie Pulisic. Da bin ich fest von überzeugt. So, haben wir schon ungefähr einen Ansatz. Gehen wir runter auf 3,2. Sind noch zu viel. 2,5 haben wir auch schon gesehen. 2,2. Auch noch drin, zu viele. 1,9. Auch noch 1,7. Jetzt ist vorbei. 1,8. Blaue Karte gekauft. So, und da jetzt noch ein Premier League Fuzzi rein. Jung. Ein junger Barnes. Der Barnes ist aber bestimmt so ein Unbezahlbarer, der Future Star, ja. Der wird aber gehen. Ja, der hat fast am selben Tag Geburtstag wie ich. Bloß gefühlte 100 Jahre nach mir. Wollen wir das wissen, was der kostet? Barnes Future Star. Na, das geht doch. 450k, 440. Nö. Hol ich mir jetzt nicht dafür. Ja, aber der ist teurer. Älter, deutlich älter. Ødegaard. Stimmt, der Ødegaard. Aber der ist doch, wobei, der könnte. Der passt. Den nehmen wir. Lahm wie ein Affe, aber egal. Und wir brauchen natürlich den aus der Premier League. Ja, genau, das habe ich mir gedacht. Dass die den nicht aus der Premier League da drin haben. Das sind alles die Real Madrid Ødegaards. Ist der jetzt aktuell? Nee, der ist doch von Real zu Arsenal verliehen worden jetzt erst, oder? Ah, da sind sie, die ganzen Arsenals hier. 3,5 gekauft, egal. Wahrscheinlich zahle ich drauf, aber das ist wurscht. So, und dann holen wir noch den De Ligt. Ah, der ist teurer. 17,5 vielleicht. 17,250. Gekauft. So. Chemie, scheiße. So, jetzt können wir das Ding noch mit irgendwas auffüllen. So, wir nehmen mit. Keine Leihkarten. Davon haben wir ganz viele. Dybala nehmen wir mit, damit wieder einer das Tor schießen kann. Kimmich nehmen wir mit, weil den mag ich. Wenn wir das Team jetzt gemacht haben, muss ich noch mal kurz auf den Topf, sonst geht das nicht gut aus. Gnabry, Verratti, Gomez, Sokrates. Irgendwas verpasse ich doch da, da müsste doch schon längst da sein. Der Ronaldo. Maddison 86 habe ich als schwarze Karte. Nehmen wir mit. Und aus Spaß an der Freude Coman. Richtig. So. Dann brauchen wir noch irgend so einen, hier so einen Premier League Fuzzi an der Seite, hier Zidane. Und dann komme ich gleich wieder. Bin bloß kurz Pipi. So. Da bin ich wieder. Hä? Wo sind unsere Spieler hin? Okay. Ach, kannst du auch einstellen. Hä? Komisch. Sehr seltsam, oder? Ødegaard. Wen hatten wir da? Ich weiß es nicht mehr. Irgendwas Premier Leagueiges hatten wir da. Haben wir den vergessen vorher? Wir hatten doch rechts. Ach nee, das war ein RM. Deswegen. Deswegen hier Ferran Torres, genau. Alexander-Arnold. So. So. Team steht, völlig egal. Was haben wir da? 7, 7. Ja, wird schon passen. Wird schon passen, denke ich. Ja, super. Die, die den absolut brauchen, kriegen den natürlich. So, und was müssen die Jungs jetzt machen? Nee, nicht Silberexperten hier. Wo sind sie denn? Zukunft des Fußballs, ganz oben. Blind wie ein Hirsch. Blind wie ein Hirsch. Wir machen Auf Profi vier Partien. Wir machen auf Profi acht Tore mit U23-Spielern, aber das sollte jetzt funktionieren. Bis auf den Torwart sind die alle U23. Ja, genau. En roten Inform Varane auch noch. Ja, lecker. Ja, gut, ich hab die Weekend League weggelassen. Ich hab nicht genug Punkte. Fünf Rivals-Tore. Nee, was? Ach nee, Squad Battles. Fünf Tore mit U23-Spielern vorbereiten, schaffen wir auch. Und fünf Squad Battles Partien gewinnen. Ja. Schaffen wir. Denke ich. So. Eigentlich müsste ich jetzt in die Küche irgendwann was zum Essen machen. Egal, wir spielen das jetzt noch ein bisschen. Wir machen jetzt auf alle Fälle noch zwei, drei Partien. Gibt's halt nix mehr zum Essen, ist mir auch egal. Geben wir's uns gleich dreckig hier. Gleich die schlimmste Mannschaft als Erstes. Profi. Profi reicht ja. So, weiter. Des werd scho so passen. Und so wie ich jetzt gerade zum Ding kam, zum, wie heißt der, zum Alexander-Arnold, so bin ich auch zum Nakazaki gekommen. Nee, so heißt er nicht. Ach, du weißt schon, wen ich meine. Ach Gott. Ich hab vergessen, die Aufstellungen umzusetzen. Ist egal, wir spielen jetzt einfach so, wie es ist. Und ich glaube, dass unser Torwart die Ecken schießt. Stark. Weil da hinten nämlich noch einer gestanden ist. So. Bisschen. Ja, jetzt machen wir das grad super. Ja, genau. Läuft. Ah, der Erste ist schon verletzt. Ja, super. Ich glaube, jetzt ist vorbei mit Durchlaufen. Die sind deutlich stärker. Das sind halt keine Bronzedullis mehr. Theoretisch ist das noch möglich. Ich habe ja morgen noch ein bisschen. Jesus Maria. Was macht der Keeper? Ja, da wollte ich hinspielen, weil der stand auch nicht mit dem Rücken zu mir. Ja, die sind alle noch so jung, die haben halt keine Erfahrung mit dem Fußballspielen. Ein Abschluss. Das ist ja schon mal mehr wie vorher. Nee, ist gar nicht der. Guck an, das ist der Ödegaard. Das ist doch dann gar nicht so verkehrt. Abseits. Nee, kam nicht. Alles gut. Passiert. Manchmal passiert's auch nicht. Oh. Das ist Profi, das kann doch nicht sein. Da wollten wir nicht eh wechseln. Aber wir müssen die Tore mit denen machen, die auf dem Platz stehen. Also ist es wurscht. Also ist es wurscht. Und Tammy würdest du raustun? Tammy Abraham, ja. Ja, können wir ja dann mal schauen. Oh Gott. Ja, er kam aufs Tor. Die guten Spiele. Gewundert hätt's mich nicht bei FIFA. Ja, genau. Unmöglich, dass der den hält. Tammy Abraham hat letztes Jahr eine Ding gehabt, oder? Eine Future-Karte. Ich fand die letztes Jahr so schön. Diese rosanen Dinger. Jupp, pfiat. Den Chat verpennt vor lauter Spulen. Bei FIFA kriege ich das einfach nicht gebacken, dass ich auf den Chat schaue. Ah, ja. Oh, ein Geschickter. Schon mal geschafft? Ich nicht. Alisson kann ganz toll Fallrückzieher, hab ich gehört. Wo setzt du den an? Hier? Okay. Theoretisch. Theoretisch. Sollten wir vielleicht irgendwas tun. Also zumindest Tore schießen. Wir müssen ja nicht gewinnen. Ah, ich freue mich auf morgen. Morgen Stream, Anno, entspannt zocken. Ach, wir wollten einen auswechseln, zefix. Jetzt der Mann raus. Wenn ich mich recht entsinne, haben wir noch mindestens einen dabei, der jung genug ist. Und zwar den da. Oder? Der stand doch gerade noch in der Liste der Jungen. So. Schauen wir mal, ob der das da vorn besser macht. Ja, wenn er keine Bälle kriegt, kann er's nicht besser machen. Abstöß. Zu spät. Doch nicht. Jawohl. Da hast du. Okay. Das ist übel. Das ist übel. Ach, bitte. Ich glaube, ich bin noch nie in Elite 3 gelandet. Das ist ätzend. Ball geklärt. Kann man mal so lassen. Was macht der denn? Das ist auch geil. Ich hätte den für kein Geld der Welt, hätte ich den. Nach hinten geköpft. Der war doch schon durch. Oh Gott. Ja, genau, der war das. Come on. Unglaublich. Bei denen geht alles. Nein. Ja. Nein, ich nicht, aber es ist mir egal. Ich bin eigentlich ein relativ entspannter Zocker, außer wenn's um die Weekend League geht, da bin ich super garstig. Und da haben wir uns einen ausgesucht, der echt langsam ist für die Außen. Ja, wäre eine Möglichkeit. Aber wir brauchen ja die Vorlagen auch von den Jungen, das ist das. Jawohl, zwei. Sandro Tonali. Im ersten Spiel ein Tor. Den hab ich heit aa erst fertig gemacht. Ja, genau der. Weil der andere nicht viel schöner in die Lücke gelaufen ist, abseits. Abseits. Hoff ich. Danke. Ja. Da war wieder steht er. Alles gut. Wie gesagt, mich ärgert's zwar ein bisschen, dass ich den Emerson jetzt nicht rauskrieg, wahrscheinlich. Weil für die La-Liga-Mannschaft wär das ganz praktisch, so einen Rechtsverteidiger mal zu haben, aber pass halt dann, wenn ich drück und net e Stund später. Ah ja, genau. Pfeif's gleich ab, Kollege, es ist wurscht. Tust du aber nicht, du lässt jetzt den Konter noch laufen. Eieieiei. Kommt dann eh gleich meine Frau rein und fragt: „Gibt's denn noch was zu essen?“ Ja, für mich ist das kein Problem. Ich esse mehrfach am Tag. Meine Frau isst nur einmal am Tag. Jetzt werden die Gegner leichter. Ja, ich esse bis zu fünfmal am Tag. Ja, natürlich. Ach ja. Na ja. Macht immerhin sieben weniger Chemie. Hoppala. macht eine größere Chance für uns. Aber ich glaub nicht, dass wir jetzt noch mal so verlieren. Das, hallo? Das werden wir schon machen. So, Attacke. Schade. So schee durchgspitzelt. So schee gloffe. Das Arschlecken net hiekumme am Ball. Zu schnell weggloffe vom Ball. Jawohl, jawohl, jawohl. Mason Mount. Das war, glaub ich, auch irgendeine SBC. Und ich weiß nicht, warum ich sie gemacht hab. Die SBC-Sucht. Der ist auch nicht besonders gut, aber wer weiß. Der kann ja noch ein paar Pünktchen kriegen. Die Geschwister. Gefragt, ob das die Geschwister sind. Deine Mom. Ja, wir haben überhaupt keinen Schnee gehabt jetzt die ganze Zeit und heit plötzlich minus 8 Grad. Bei uns. Der geht auf mich. Ja, ich möchte auch nicht bei dem Wetter 3 Stunden auf den Bus warten. Ich bin eigentlich nicht gut bei denen. Ich hab mir dann mal irgendwann ein Tutorial angeschaut, wie man die Dinge richtig schießt, aber gesagt, dass ich, ach so, machen wir wieder. Das ist unglaublich. Der Paco. Ja, hab ich auch das Gefühl. Nein! Kommt der da noch hin? Jetzt haben wir beide denselben zurückgestellt. Ja, wundert mich auch. Kam vom Gegner. Dass wir nur gegen Maschinen im Tor antreten, das ist ja der Wahnsinn. Das ist nur Profi. Oh, der war auch geil. Fast zu dir selber. Was sagt jetzt deine Mama dazu, dass du mit alten Männern im Internet Fußball spielst? Der war, oh, grandios. Ich klär mal, da, nimm. War am nächsten dran bisher. Oh Gott, mir stein uns o. Verdammt, jetzt muss ich. Das war klar. War so klar, dass ich jetzt die falsche Taste erwisch. Jetzt wollte ich gerade meinen Fernseher ausschalten. Falsche Taste erwischt, Kanal gewechselt. Zum Glück hab ich's dann schon pfeifen hören. So, nochmal Abraham raus, Coman rein. Natürlich. Hallo? Wir haben vier Abwehrspieler aufgestellt, wenn ich mich recht entsinne. Wo sind die denn alle? Jawohl. Jetzt hoffen wir nur, dass der wirklich U23 ist. Ja. Ja, wir machen danach gleich noch eins und dann ist für mich heute eh empty. Um 9 geht's ins Bett, um 4 klingelt der Wecker. Der ist auf alle Fälle U29, U23. Aber der macht das Ding nicht rein. Neuer Versuch, neues Glück. Aufs Tor. Jetzt nimmt er mir den Spieler weg. Warum nimmt er mir den Spieler weg? Böses Foul. Jawohl. Spiel gedreht. So mag ich das. Was war denn das? Guck mal, da liegt ein Ball. Ganz alleine. Ja, ha, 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 ha. Jubel! Der Meisen. Oh mein Gott. Starke Abwehrleistung von mir. Die Klassiker kommen wieder. 100 Pro. Ich bin mir sicher, dass sie das alles mitkriegen. Ach komm, bitte. Klar. Ja, und dann hat er aufgehört. Einfach so. Der war nicht drin. Ist der dann noch rangekommen? Eieieiei. Drei Ziele haben wir schon, was? Ja, ich kann. Ach so, hier Woche 6 Silber auch abgeschlossen. Woche 6 abgeschlossen, jetzt bin ich auf 29. Ich weiß, wie sie woanders wehtun. Das reicht. Wobei ich Stellen mir hab tätowieren lassen, wo ich gedacht habe, sie sind sehr schmerzhaft, und sie waren überhaupt nicht schmerzhaft. Das hat mich dann irgendwie schon fast deprimiert. So. Ja, es ist ja auch ein Freudenschmerz, weil du weißt ja, was du dafür kriegst. Also so ist es auch nicht. Ich hab ein Cover-up auf meinem Rücken machen lassen, das war sehr schmerzhaft. Also auf der Narbe nochmal tätowieren, ein Cover-up ist richtig schmerzhaft. Das war jetzt nicht ganz so begeisternd. Also wenn wir dieses Spiel verlieren, dann weiß ich nicht mehr, was los ist. Ja, es ist keine großes, ja. Eine Kindergartenmannschaft, die wir da jetzt uns gibt. Oh Gott im Himmel, ich bin echt schon wieder sehr müde. Ein ZM im Tor und LV im Sturm. Sehr schön. Auf sowas stehe ich. Das habe ich aber auch schon mal gemacht. Nur für den Fall, dass mal mein Team ausgewählt wird, habe ich mir so eine Squad-Battles-Mannschaft zusammengestellt. Die hatte eine Chemie von 11 oder so und da sind fast nur Torhüter drin gestanden, bloß im Tor nicht. Da stand ein Stürmer. Lauter solche Scherze. Aber ich weiß nicht, ob sie das. Und irgendwann habe ich die Spieler gebraucht. So. Da geht's durchlaufen wieder, schau her. Elfmeter. Nein! Nein! Ja, wir brauchen ja auch die Vorlagen, glaube ich. Oder haben wir die jetzt gemacht? Ich weiß es nicht. Irgendwas hatten wir abgeschlossen. Ach so, ja, genau, das habe ich auch noch nicht geguckt. Wir müssen irgendwie 12 Tore machen. Ich weiß nicht, ob sechs oder drei vorbereiten, sechs Spiele gewinnen. Mal gucken. Zum Glück morgen ein kurzer Arbeitstag, dann ist das nicht so wild. Das hoffe ich immer, wenn ich in der Arbeit bin. Ich hoffe, ich kann jetzt dann nach Hause. Aber Was? Für Trikot ziehen. Das ist bitter. Das ist bitter. Ja, als letzter Mann verhindern einer klaren Torchance. Der Lattenkönig. Nein. Ich hab nicht damit gerechnet, dass der Ball nochmal kommt. Ich versuch die ganze Zeit so zum Spaß meine Frau mal dazu zu bringen, dass sie eine Runde FIFA spielt im Stream. Wir hätten alle viel zu lachen. Aber das will sie nicht. Aber sie spielt mit mir Anno im Stream, das ist auch okay. Der mit Abstand stärkste Spieler am Platz. Mit einer 87er Gesamtstärke schafft's nicht, den Ball auf 5 Meter anzubringen. Das war klar. Oh Mann. Ich will's mit Vorlage haben. Das ist eine Vorlage. Zünd das Ding rein. Der war drin. Der war drin. 100 Pro war der drin. Den hab ich sogar mit dem Auge hint... Ah, spinnst du jetzt aber, ey? Der war ja sowas von drin. Da, wenn die Wiederholung kommt mit dem Eagle Eye oder was das ist. Tammy hat ein Tor gemacht. Vorlagen sind wichtig. Plötzlich, gell? Kaum ist die gegnerische Mannschaft scheiße, plötzlich können wir's auch. Also, es ist bitter. 82 Tempo für einen Flügelspieler. Stark. War das Absicht? Also wenn das Absicht war, stark. Tor des Tages. Ja, dann passt's doch. 61 Prozent Ballbesitz. Ei, ei, ei. Ja. Hat er grad so schön gemacht, darf er Sturm spielen. Stark. Eieieiei. Was soll denn das heißen? Hätt er gar nicht. Den hätt er Kanté gehabt, so schlecht wie der geschossen war. Sag ich doch, hat er schön gemacht, soll er Sturm spielen. Buh. Immerhin Latte, du hättest wenigstens das Tor getroffen. Ich hätte wahrscheinlich wieder einen schönen lieben Gruß an die Engel geschickt oder so. Kann man? Ja, wenn die Grundkarte eine Silberkarte ist, dann kann das sein, ja. Ach so. Der ist ends teuer, der Pepe Reina. Das nervt mich voll. Ja, es wird immer von der Grundkarte genommen. Ja. Okay. Scheinbar nicht. Ja. Aber diesen Spaß haben sie schon, den haben schon viele gehabt. Dass sie sich über Messi gefreut haben und dann war es Di Maria. Mason Mount. Ach ja. So. Jetzt haben wieder alle meine Zahnarztunterlagen. Vor lauter Gähnen und Hand nicht vom Mund nehmen. Aber der Tonali macht schon Spaß, muss ich sagen. Ach so, das war nicht ich. Da war keiner. Oh Gott. Jesus Maria. Den will ich. Jubel, Trubel, Heiterkeit. Was ist los, Miezekatze? Noch nicht. Aber jetzt hüpft sie gleich und landet auf mir, genau. Ja, Maus, was ist los? Ich hab nichts zum Fressen da. Du magst einfach auf dem Herli liegen, ja, das ist okay. Bin ich dir nicht bequem genug? Was motzt denn so? Ups. Nicht auf die Katze schauen, nicht auf die Katze schauen. Ja, Mausi, wir gehen gleich vor. Wir machen jetzt dann Schluss. War das jetzt der, der im Abseits gestanden ist? Nee. Das wäre auch so ein typisches Ding gewesen. Also inzwischen dürften wir genug Vorlagen haben, habe ich so das Gefühl. Und für die Tore haben wir auch noch was getan. Und wenn die nicht in separaten Spielen sein müssen, dann ist das gut. Kann ich ehrlich gesagt nicht sagen. Hau das Ding gleich rein. Oder auch nicht. Passt. So. Nee, ist gut, Muckel. Is gut, Muckelchen. Ich mach jetzt Feierabend und dann gehn mer vorkuscheln. Ich auch, 822. Keine Ahnung, ich achte da nicht drauf. Ich achte da ehrlich gesagt nicht so drauf. Ich versuch einfach immer. So. Eine noch mal. Die Torserie, genau, jetzt. Wie lange ist das noch drin? Auch heute noch, oder? Und morgen. Und ich gehe jetzt ins Bett. Dann gleich. Ah, ist bitter. Ja, mal schauen. Ich bin morgen um 11, halb 12 schon aus der Arbeit raus. Vielleicht spielen wir's dann noch schnell durch. Ich weiß nicht, ob du da Zeit hast. Und dann hätt ich die vielleicht auch noch durch. Das sind dann auch noch ein paar Pünktchen. Ich glaub nicht, dass ich den noch schaff, den Saisonfortschritt. Das ärgert mich so dermaßen, weil jetzt ist wirklich nur noch Pulisic, Plea oder Emerson. Ah, ärgerlich, ärgerlich, ärgerlich. Mal schauen, vielleicht krieg ich das noch irgendwie hin morgen. Ja, ich hab zwei Packs gekriegt hier, zweimal zwei seltene. Au, Katze Kalle aus'm Oberschenkel. Ja, und es ist ein Walkout, oder? Au! Ja. Gabriel Paulista in Form. Ja. Ist jetzt nicht verkehrt, aber ich glaub, den hab ich schon. Ja. Ein Doppel-Walkout. Gabriel Paulista in Form und Navas. Und beide hab ich schon. So, ich mach das andere Pack jetzt nicht auf, weil die zwei schmeiß ich nicht weg. Die pack ich in irgendeine SBC. Jetzt. Das ist ja wohl krass. Vielleicht haben sie sich vertan und wollten dir einen geben und mir einen. Ja, muss ich morgen noch eine SBC machen. Das ist wunderbar. Weil dann kann ich das andere Pack lasse ich jetzt zu. Lass das Kabel in Ruhe, Maus. Hör auf. Kabel sind kein Spielzeug. So. Jetzt. Varane ist zu alt. So. Ja, Ndombele wird gehen, glaub ich. Ne, ist durch. 97 müssen sie sein. So. Ich hab insgesamt noch keine 800 Spiele gemacht. So. Hakimi geht, stimmt. Musst halt schauen, was du an Chemie irgendwie zusammenbringst, weil das. Okay. Warum spielen wir dann eigentlich mit so einer Affenmannschaft? Hallo Sean, du bist auch da, das ist schön. Da guckst du an. So. Liebe Freunde, die da noch im Stream sind oder auch nicht. Merci, dass heit da wart. War schee, hat Spaß gemacht. Ja, Kater, ich geh jetzt gleich mit dir vor. Du musst jetzt, es war klar, auf meinen Schoß. Mir sehnen uns morgen Nachmittag bis Abend, vielleicht auch Spätabend, weiß ich noch nicht. GG. Zum Anno-Stream. Und dann entscheide ich, wie es weitergeht. Pfiat eich, bleibt's gesund, genießt euer Leben, ihr habt's bloß oans. So, genau, jetzt das schon mal.